Ich zeige Ihnen nun, wie Sie Ihren Sicherheitsgurt schließen und auch wieder öffnen können. Your seatbelts can be fastened and unfastened like this. Unwahrscheinlichen Fall eines Druckverlustes fallen automatisch Sauerstoffmasken aus den fächerbarren Sitzen. In diesem Fall ziehen Sie eine der Masken schnell zu sich heran und drücken Sie sie fest auf Mund und Nase. Erst danach helfen Sie mitreisenden Kindern oder anderen Passagieren. In the unlikely event of loss in cabin, press oxygen masks automatically drop on the cabin ceiling. If this happens, pull one of the masks towards you and press it firmly via mouth and nose. Then assist any children or other passengers traveling with you. Unter jedem Passagiersitz befindet sich eine Schwimmweste. Auf Anweisung der Crew ziehen Sie Ihre Weste über den Kopf, haken Sie den Gurt vorne ein und ziehen Sie den Gurt dann fest. Um die Weste aufzublasen, ziehen Sie an dem roten Griff. Der rote Mundschlauch seitlich der Weste kann ebenfalls dazu benutzt werden. Jede Weste verfügt über eine Lampe, die im Wasser automatisch aufleuchtet. You will find a life jacket under every seat. If instructed to do so, pull your life jacket over your hand, fasten the strap, and then pull it tight. Only pull the red tab to inflate the jacket once you've been instructed to do so. If necessary, the red inflation tube can be used to inflate the jacket too. Each jacket has a lamp which lights up automatically in contact with water. Wir sind in Kürze startbereit und möchten Sie auch noch bitten, den Rücken, Lehne und Tisch in eine aufrechte Position. Entschuldigung. Bitte werfen Sie auch einen Blick in die Informationskarte mit allen Sicherheitshinweisen. Sie finden diese in Ihrer Sitztasche mit der Anleitung zur Schutzhaltung, zu der Sie im Fall einer Notlandung aufgefordert werden könnten. Bringen Sie sich besonders die Lage der Notausgänge ein. Sie sind entsprechend gekennzeichnet und Leuchtstreifen im Boden zeigen Ihnen den Weg dorthin. Please now have a look at the information card in the seat pocket in front of you, which explains the safety instructions. This card also includes an illustration of the safety position which you may have to adopt in the event of emergency landing. Please take particular note of the location of the emergency exits. They are marked accordingly and illuminated strips on the floor will guide you there. Wir sind in Kürze startbereit und möchten Sie auch noch bitten, Ihren Rücken, Lehne und Tisch in eine aufrechte Position zu bringen und auch die Sonnenblenden jetzt ganz nach oben zu bringen. Vielen Dank.
entwickeln, müssen Sie der Kabinenbesatzung umgehend Bescheid geben. As turbulences may occur at any time during the flight, we kindly want to remind you that you're obliged to keep your seatbelt fastened. Even the fastened seatbelts are required to return on. And if one of your electronic equipment overheats or emits smoke during the flight, you have to contact the cabin crew immediately. That you have safely fastened your seatbelt, and please put the backrest of your seat into an upright position, pull away the chair tables in front of you, and also raise the